Oh ne, gib mir mal einen anderen Stuhl, Alter. Ich bin der Alex, servus, und ich zeige euch heute mal mein neues Rad. Fangen wir an beim Rahmen, das ist von BSD, Alextronic in 20.8. Odyssey-Kurbeln, die Thunderbolt Plus in 165, damit ich nicht auf dem Pack lande hinten mit dem Fuß, was aber dennoch passiert. Packs haben wir von Kult, 4x Butter Packs. Vorderrad ist We The People, Logic Felge und Supreme Narbe. Hinten haben wir auch Logic Felge und den Helix Free Coaster. Sattel auch We The People, das ist der Teamsattel. Lenker ist von Eclat der Dive Lenker in 9,25 hoch und ich habe ihn ein bisschen kürzer gemacht, weil es war ein ziemliches Geweih. Griffe Alex Kennedy sind zu empfehlen, sind echt gut. Vorbau ist auch von Eclat, der Slattery. Steuersatz ist auch von Eclat, der Wave. Und als Gabel haben wir eine von Odyssey, R25 heißt die, glaube ich. Ja. Kette haben wir auch von Odyssey. Kann man mit dem Imbus aufmachen, ist sehr zu empfehlen, haben wir eben ausprobiert, es funktioniert. Pedale BSD Reed Stark, die sind auch top. Und Kettenblatt ist auch eins von Odyssey. Reifen, genau, Reifen, die sind auch von We The People. Sticking sind das. Sind, wie der Name sagt, ziemlich sticky und ist nichts mit Rutschen im Hinterrad. Also. Hubguards, stimmt, haben wir auch. Auch We The People, die sind einfach bei den Laufrädern mit dabei gewesen, ganz normale Plastikdinger. Die Sattelstange ist von Liberty oder Liberté, keine Ahnung welche, aber ja. Ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen, ich hoffe, das Rad gefällt euch. Abonniert auf jeden Fall den Kanal